Ich glaube, jeder geht vom Schlimmsten aus. Mein Magen hat sich einmal komplett umgedreht. Ich will ihn sehen, ich will ihn unbedingt sehen. Aber wiederum die große Angst, was ich da zu sehen bekomme. Innerlich habe ich gerade totales Gefühlschaos, weil man nicht weiß, wie die Frauen drauf sind und was die bis jetzt schon versucht haben, um die Männer um den Finger zu wickeln. Ich habe schon Angst, dass die Hannah sich dort anders gibt, weil sie ein Mensch ist, der sich leicht beeinflussen lässt von anderen Menschen. Ja, ich kann nur sagen, ich vertraue ihr, aber nicht zu 100%. Dadurch, dass schon Sachen vorgefallen sind. Wenn der da drüben jetzt tut, was er will und der die Sau rauslässt, dann kann ich das auch machen. Dann habe ich keine Hemmungen mehr. So, dann denke ich mir, okay. Und natürlich, wenn jemand fremdgehen sollte, na, das ist die Horrorvorstellung. Diese Vorstellungen allein, die sind echt gar nicht in Worte zu fassen. Wenn David mit einem anderen Mädchen da Arm in Arm läuft oder irgendjemandem einen Kuss gibt, dann war's das. Falls ich was sehen sollte, was mir gar nicht gefällt, werde ich auch zeigen, dass ich es auch kann. Rache ist süß. Ich gehe halt mit ganz gemischten Gefühlen da rein. Ich bin gerade ein bisschen überfordert. Aber es wird doch nicht immer dramatisch gemacht, ne? Es wird doch einfach so chillig und dann so vermisst. Nein, das wird schon immer. Und sie fickt dich richtig, die Moderatorin. So lässt du dir das als Mann, als Muskelprotz so gefallen und sowas. Auf jeden Fall, Alter. Und dann stehst du voll dumm da und Also wenn Hannah da jetzt wirklich jemand anderen küssen würde, dann ist natürlich für mich Feierabend, klar, safe.